Heute möchte ich ein Figurentheater zeigen, was sich draußen in der Natur abspielt. Es ist ein Beispiel dafür, dass man an allen Orten die Spiele zeigen kann, auch wenn man eben draußen ist. Die Geschichte ist sehr geeignet für traumatisierte Kinder. Sie hat den Inhalt, erst nicht dazu zu gehören und eine Sehnsucht zu verspüren. Dann kommt ein Verwandlungsmoment und man gehört dazu. Daher finde ich sie sehr hoffnungsgebend für Kinder in besonderen Lebenssituationen. Die Geschichte ist von A. Eicheler und heißt Die Raupe Blau. Eine Raupe, dick und blau, kriecht vergnügt im Wiesentau, kostet dies und kostet das, nascht von Blumen, nascht vom Gras. Kommt daher ein lustig Ding, ist ein weißer Schmetterling. Ruft die Raupe, komm zu mir, spielen, ich bin einsam hier. Kann nicht, mag nicht, keine Zeit, bis zum Bache ist es weit. Dort, wo all die Blumen blühen, wollen wir uns im Tanze drehen. Die Blumen leuchten überall, zum Sommerball, zum Sommerball. Wie dumm, dass ich eine Raupe bin. Ach, wie gern ging ich dorthin, denkt die dicke Raupe blau und trinkt ein Schlückchen Wiesentau. Kommt daher ein lustig Ding, ist ein kleiner Schmetterling. Ruft die Raupe, komm zu mir, spielen, ich bin einsam hier. Kann nicht, mag nicht, keine Zeit, bis zum Bache ist es weit. Dort, wo all die Blumen blühen, wollen wir uns im Tanze drehen. Die Blumen blühen überall, zum Sommerball, zum Sommerball. Wie dumm, dass ich eine Raupe bin. Ach, wie gern ging ich dorthin, denkt die dicke Raupe blau. Und trinkt ein Schlückchen Wiesentau. Kommt daher ein lustig Ding, ist ein gelber Schmetterling. Ruft die Raupe, komm zu mir, spielen, ich bin einsam hier. Kann nicht, mag nicht, keine Zeit, bis zum Bache ist es weit. Dort, wo all die Blumen blühen, wollen wir uns im Tanze drehen. Die Blumen blühen überall, zum Sommerball, zum Sommerball. Wie traurig, wie garstig ist die ganze Welt, wie traurig ist's um mich bestellt. Will nichts mehr hören, nichts mehr sehen. Will mich in mein Fädchen drehen und sie wickelt sich allein wie in eine Decke ein. Und sie wickelt sich allein wie in eine Decke ein.
Was regt sich nun in unserem Haus? Kommt Raupe Blau wohl wieder raus? Nein, es ist ein ander Ding. Es ist der schönste Schmetterling. Schmetterling mit Elfenflügeln. Fliege über Tal und Hügel. Fliege hin zum Fest der Deinen, dich im Tanze zu vereinen. Schmetterling, du lieber du, tanze, tanze immerzu. Schmetterling, du lieber du, tanze, tanze immerzu. Schmetterling mit Elfenflügeln, fliege über Tal und Hügel, fliege hin zum Fest der Deinen, dich im Tanze zu vereinen. Schmetterling, du lieber du, tanze, tanze immerzu. Tanze, tanze, immer zu.